Also das Thema kann Zyklon sein. Wenn man über Zyklone spricht, dann hat man vielleicht Angst. Und manchen macht das vielleicht Freude. Das ist auch die Natur. Aber stört das? Es gibt dann also total Veränderung. Es gibt Störungen. Es gibt also die Züge sind betroffen. Man kann vielleicht nicht arbeiten. Die Häuser werden abgedeckt. Es gibt nur Probleme in meisten Fällen. Also es kann sein, dass das schadet vielleicht hier momentan in Rajasthan nicht, aber irgendwo schon. Wir haben hier wegen Zyklone ja tolles Wetter. Es war hier 45 Grad vielleicht Celsius und jetzt es ist so cool. Kühles Wetter. Wir genießen jetzt. Aber Zyklone, also das sind unterschiedliche Stürme. Wer beginnt bitte? Heute sind wir für 30 Minuten nur hier. Aber es wäre schon, wenn Sie auch dazu was sagen. Wer beginnt? Anjali. Okay. Vielen Dank. Heute Thema ist Zyklon. Der Zyklon sind unregelmäßige Windbewegungen mit hoher Geschwindigkeiten. In Einfachwörtern, Zyklon bedeutet, wenn eine Region auf der Unterseite heißer wird als eine andere Region, um sie gleich zu machen, Zyklon kommt. Ich habe viele über das neue Zyklon heißt Taute gelesen und ich finde, Zyklon hat auch einen Vorteil und einen Nachteil. Zyklon sind nicht gut für die Infrastruktur und wir sehen viele Leute dort, weil Zyklon ist. Oder ich sage, Leute haben sicher Plätze für Leben. Wenn Zyklon kommt, Speed auf Wind ist sehr high. Circa 150 km per Stunde. Das ist nicht gut für Lebpflanzen und auch für die Landwirtschaft. Viele Zyklon verursachen Flut, sodass viele Menschen nicht in ihrem Haus leben können. Zyklon sind nicht gut für das soziale und wirtschaftliche Wachstum des Landes. Aber hat auch Vorteile, ich denke, dass es die Luftverschmutzung reduziert. Es gibt uns Erleichterung von der Hitze, vielleicht für Kurzzeit. Zyklon balanciert Hitze auf Erde und Zyklon Ökosystem besser werden. Wir können die Auswirkung reduzieren, wann unsere Wettervorhersage es uns im Voraus mitteilt. Das ist alles, ich möchte sagen. Vielen Dank. Bitte schon. Ja, richtig. Das ist ja ein wunderbarer Anfang. Sie haben dann auch ein bisschen definiert, also zwei Regionen, eine Region ist vielleicht heiß und dann wie das eigentlich verursacht, woher Zyklon kommt, so haben Sie auch dann erklärt. Vorteile weiß ich nicht, aber ja, Sie haben gerade gesagt und das klingt schon gut. Ja, es gibt doch Vorteile auch. Nachteile gibt es viele. Die Infrastrukturen, wie Sie gesagt haben, also werden zerstört manchmal. Also sie werden total gestört, kann man sagen. In vielen Fällen gibt es Probleme, die Menschen kommen ums Leben. Ja. Jetzt, wer ist dran?
Aber kann man, ja, das auch so, wenn wir über solche Stürmen, Zyklonen, also sprechen, dann solche Geschichten sind, also nicht neu. Immer in Amerika oder in unterschiedlichen Ländern, wir haben sowas gehört, aber sie können das vielleicht besser schaffen. Da gibt es auch Probleme, aber dann sie sind ein bisschen vielleicht aktiver oder sie haben ja bestimmte Wege, sie zu kontrollieren oder die Menschen vielleicht zu helfen. Wer ist jetzt dran? Nächste Person. Sie können Ihre Erfahrung, wo Sie gerade also wohnen, was ist die Situation und so weiter. Alles kann man hier sagen. Yes, bitte schon. Hallo. Ein bisschen Störung gibt es da und wir können Sie nicht so gut hören. Ein bisschen lauter bitte. Wir brauchen noch Klarheit. Ja. Vielleicht im Hintergrund gibt es Geräusche ein bisschen. Ja, jetzt besser. Sag mal. Ja, auf der anderen Seite, das heutige Thema ist die Konstitution und Bundesrepublik. Und es ist sehr wichtig für unsere Leben, Danke zu diskutieren und es zu verstehen. Noch lauter bitte. Ja. Also, Entschuldigung, also ein bisschen noch lauter. Wir hören schon, aber das ist immer noch leise. उनसे पीछे जो Beispiel Luftwasser, die ihre ein wenig Existenz haben. Aber Catastrophe was the right of women. This whole day, the river expression was cyclone is on we build it on we feel a cyclonic Indian gets and level. Suresh, first hand here is cyclone and like they defend cyclone like is it from Wisdom board that cyclones are thus student there slightly related. Definition and cyclone is either intensive rainfall in their atmosphere on their of their north on should have to get there started in the getting them to have sei jetzt sind und im oder sei sind sich classify the cyclonic burden of the group market organic criterion classifies it. Need they could derive winter als Zipsen Noten weniger als 31 Kilometer Stunde. Zweite Depression. Es ist seit 17 bis 27 Minuten. 31 bis 49 Kilometer Stunde. Tiefe Depression 28 bis 33 Minuten
bis 71 Kilometer Stunden. Cyclone 34 bis 47 Minuten. 15 schwere Cyclone 48 bis 73 Minuten. 89 bis 118 Kilometer Stunde. Sehr schwere Cyclone 74 bis 119 Minuten. 119 Minuten bis 221 Kilometer Stunde. Supercyclonic Storm 120 Minuten und mehr 222 Kilometer Stunden und mehr. Cyclone Taute. Also, Es ist der erste Cyclone-Sturm von 2021, der aus dem Arabischen Meer kam. Es traf das südliche Gujarat am 10. Mai 2021 und wird als Herzschwäche Cyclones einiges vor Amreli, Junagadh, Gir Somnath, die Küsten Westside, Ahmedabad war Nuge ausgegeben waren, Junagadh, Gir Somnath, Amreli in Alarmbereiche sind. Der erste Cyclone von 2021 Cyclone Taute ab Cyclone Akram als zweite Cyclone Amphan, vierte Cyclone Kaya, fünfte Cyclone Maha, sechste Cyclone Batu, siebte Cyclone Ka, achte Cyclone Fani, neunte AOP, nun 3. Zehnten Cyclone. Das ist alles. alles klar. Also hier haben wir unterschiedliche Namen auch gehört. Vielleicht, ja, jetzt momentan Taute, ich bin nicht sicher, ob ich das richtig geschrieben hier habe. Katrina oder Vayu, Pani, solche Namen oder Tsunami. Solche Namen haben wir ja immer von Zyklonen gehört. Und ich habe irgendwo gelesen, dass vor 1950 gab es auch natürlich Zyklonen, aber die Namen wurden vielleicht von also Segler oder die Menschen, die segelte, sie haben vielleicht solche Namen gegeben. Aber ab 1950 gibt es ein Trend. Es gibt einen Trend, dass jetzt man im Voraus entscheidet, wie sollte das heißen. Das begann mit Amerika. Amerika hat solche Namen gegeben und dann haben wir auch hier in Indischer Ozean. In Indischer Ozean haben wir auch solche Namen, zum Beispiel, das war von Amerika, aber dann Vayu, Pani oder solche Namen. Sie haben vielleicht auch inzwischen Pan oder Pani gesagt. Ja? Was war das? Pani was Odisha. Okay, das war da. Richtig. Also normalerweise eigentlich große Region wird betroffen. Aber diese Namen von Indischer Ozean, wenn hier einige solche
solche Zyklone kommen, dann wir bedeutet nicht nur Inder, also Indien, Pakistan, vielleicht auch Thailand, Bangladesch und Sri Lanka, solche, also die Länder, diese Länder entscheiden eigentlich den Namen. Sie entscheiden den Namen und nicht nur jetzt gerade, sie entscheiden im Voraus und dann auch eigentlich einmal entscheidet dann Indien, nächstes Mal vielleicht Sri Lanka, so ein nach dem anderen. Wir, diese Nationen entscheiden die Namen. So ist dann die Geschichte und natürlich, Sie haben das auch gesagt, es hängt von Geschwindigkeit und so, dann sagt man, ob das Zyklon ist oder soll was anderes heißen. Ja, gut. Vielen lieben Dank für diese Info. Even by Myanmar, Taute. Taute, ja, gerade ist es Taute. Myanmar had given his Name, Entschuldigung, Myanmar hat das gegeben. Myanmar given. Ja, also das eigentlich, diese Region in Indische Ozean, wenn ein Zyklon kommt, dann diese Länder entscheiden eigentlich. Einmal Indien hat schon entschieden, dann nächstes Mal, also ein anderes Land, aber von der Region, also Myanmar ist auch da. Deshalb Taute wurde von Myanmar gegeben. Ja, richtig. Ja. Sehr gut. Jetzt, wer ist dran? Shubham, willst du dazu was sagen, bitte? Heute sind wir nicht eigentlich für ganze Stunde. Ich muss weg. Wenn Sie wollen, die können auch dann weiter. Aber wer will jetzt bitte sagen? Wer ist dran? Herzlich willkommen. Ja, bitte. Heutiges Thema ist die Zyklon oder wie sagt man, Taifun oder Hurrikane oder naturale Katastrophe kann man auch sagen. Richtig. Solche Katastrophen waren da noch in jedem Jahr tauchen auf normalerweise im Monat Mai oder bevor Mai oder zwischen April oder Mai oder manchmal zwischen Oktober und Dezember auch und solche Zyklonstürme begegnen wir jedes Jahr. Und dieses Jahr, letztes Jahr, die Zyklone waren sehr strenge, sogenannte Fani-Zyklon im Odisha oder andere Zyklone auch war da im Pazifik, Arabian Ocean und dann Mumbai war unter Alert und wir haben die Stürme und alle die Wasser. Überall in Mumbai, überall war es Wasser. Und wir haben auch gehört, gesehen, wie letztes Jahr hat Mumbai im Wasser gesinkt. Halbe Wasser, nicht Fülle. Aber die Natural Katastrophen kommen jedes Jahr und wir begegnen, wir überleben in dem und dann weitergehen wir. Aber die solche Katastrophe und solche Wirbelstürme geben uns eine richtige Mahnung vor sie kommen und wenn zur Zeit unserer wissenschaftlichen Leute oder Wissenschaftler sind sehr entwickelt und die können uns Vormahnung auch vorgeben können und wenn wir die Mahnung erkennen und dazu die richtige Folge nehmen oder richtige Schritte weiternehmen, dann wir können viele Menschen retten können. Und auch die Zerstörungen oder die Todesfälle wenn wir die Mahnung der Petroleum Abteilung verstehen und hören und dazu richtige Schritte nehmen, dann können wir solche Zerstörungen vermeiden können. Aber ich weiß nicht über dieses Spezial, was aber im Leben gibt es zu viele Stürme. Wenn in die Situation oder solche Cyclone oder solche natural Katastrophe mit meinem oder mit unserem Leben vergleichen, wird dann
gleichen gut oder Alles. Okay. Also, wir sind Menschen. Wir sind kreativ. Probleme kommen ja jedes Jahr, wie Shubham ja ernannt hat. Und wir überleben. Wir versuchen mindestens und schaffen das. ja, haben Sie mich gehört? Ich war auf Tonmod. Ja, Ich konnte mir nicht. okay, kein Problem. Jetzt weiter. Ich dachte, dass. Okay, Ja, wenn ich vergleiche diese Situation mit unserem Leben, dann ist sehr das solche Katastrophen, solche Stürme, Wirbelstürme kommen in unserem Leben auch und wir sind in einem Boot und wir segeln weiter und segeln weiter in dem gefährlichen Meer und, oder im Ozean und im Ozean gibt es oder nach einem Schritt oder Phase gäbe es bestimmte einen Sturm oder Taifun, wenn es normalerweise im Meer kommt, dann Taifun kommt immer. Trotz Überleben wir akzeptieren die Sache, weil die Menschen können die Natur nicht kontrollieren. In Natur gibt es einen besonders wichtigen Prozess und die Prozess kann man nie kontrollieren. Und die Natur verfolgt oder folgt die Prozess ihrer eigenen Weise. Die Natur weiß, was zu tun, was zu ist. Die braucht auch wiederholen, die Natur erholt sich in ihrer Zeit, wenn sie will. Und man kann solche Prozess nie eingreifen und es ist wirklich schade, in den Prozess der Natur einzugreifen. Und man kann das kontrollieren. Deswegen müssen wir die Naturkatastrophe wieso nehmen. Man kann nie kontrollieren. Bisher haben wir so gelesen, so überlebt, gelernt und alles wir erfahren, dass diese natürliche Katastrophe man kann nur vorher oder vorher etwas planen, aber die richtige Lösung dagegen hat man bisher wirklich nicht. So akzeptieren, weitergehen und überleben, das ist nur einzige Lösung. Und das passiert in unserem Leben, unser Leben gibt es auch Cycle, in dem Naturleben. In dem natürlichen Leben gäbe es die große Cycle und große Cycle. Die müssen wir akzeptieren und davor vorher planen, wäre es eine gute Lösung. genau. Sehr schön. Wunderbar. Also diese Zyklonen nicht nur eigentlich so, diese realistische, aber dann auch im Leben. Wir erleben auch einige solche eigentlich Höhe oder ja, wie sagt man, Tiefe. Höhe und Tiefe gibt es da im Leben. Wir müssen ja uns im Voraus alles planen, ansonsten geht nicht. Ansonsten müssen wir nur dann bereuen. Also gut. Nächste Person. Bitte schon. Priyanka ist auch da. Freunde, heute haben wir auch nicht also viel Zeit. Vielleicht in 10 Minuten habe ich auch einen Termin. Tut mir leid. Ja, Yash, du kannst weiter, wenn du willst. Ja, Bitte schon. Ja, du darfst weiter, wenn du willst. es ist eine weitere Cyclone des Jahres. Aha, bitte schon. Ja, gerne. Ja. Es gibt unterschiedliche, ja, und seit ewig gibt es da und wir haben auch einige vielleicht erlebt, egal wo wir sind, aber solche Geschichte hören wir immer wieder und dann schaffen wir auch. Sagst du noch was?